Einen wunderschönen guten Morgen zusammen aus Tokio. Heute kommt mein lang erwartetes FAQ, weil ich vor allem in letzter Zeit ziemlich viele Babyfragen bekommen habe. Ehe ich aber darauf eingehe, ein paar kleine Sachen vorab. Zum einen habe ich mir jetzt für ein bisschen Support einen Ko-fi-Account eingerichtet. Bin ja eigentlich immer so die Sparte, eigentlich fühle ich mich komisch mal mit solchen Accounts. Aber letzten Endes wurde mir so zugeredet von Leuten, dass ich mir jetzt doch einen gemacht habe. Ich meine, man kann spenden, muss aber nicht. Und für die Kleine ist ein bisschen extra Taschengeld eigentlich nie schlecht. An dieser Stelle tausend Dank an die super liebe Celestinia, die gespendet hat. Das war vor allem am gleichen Tag vor meinem letzten Krankenhaustermin, nachdem es geregnet hatte und ich vor allem keinen Regenschirm dabei hatte, wie es immer der Fall ist. Ich bekam dann halt diese Nachricht aufs Handy und habe mich erstmal gewundert, was es überhaupt ist, bis ich dann realisiert habe, oh mein Gott, eine Spende, oh mein Gott, danke schön. Zum anderen habe ich mir eine Amazon Wishlist erstellt. Nicht wundern, alles voller Babysachen, weil es halt Dinge gibt, die wir besorgen müssen. Klar, die kommen natürlich nicht auf die Liste, aber ja, es gibt genug Dinge, wie zum Beispiel Windeln, von denen man nicht genug haben kann. Und da würde ich mich natürlich auch immer über eine kleine Spende freuen. An dieser Stelle 1000 Dank an die liebe Jan, 20.300, die mir diese 2 Items hier besorgt hat. Ich war so glücklich. Das wird vor allem ihr erster Schnuller sein. Ich werde es einfach jetzt fortan so machen, dass ich beide Links einfach mal in die Videobeschreibung unten reinpacke, falls ihr Interesse habt. So, jetzt aber genug gequatscht, jetzt geht es mit dem richtigen Video los. Und zwar habe ich so viele Fragen bekommen über Twitter. Und ich dachte mir, ich fasse einfach mal alles zusammen. Da es nun Richtung Ende meiner Schwangerschaft geht, werde ich sehr oft gefragt, so rückblickend, wie die Schwangerschaft für mich war. Die ersten Wochen, wenn nicht sogar Monate, waren ganz schrecklich. Ich habe mich so unwohl gefühlt. Ich hatte zwar nicht diese Morgenübelkeit, aber ich hatte überhaupt gar keinen Hunger und habe erstmal so viel abgenommen. Und ich habe unglaublich viel geschlafen. Ich habe mich sehr schwach gefühlt und es ging mir wirklich überhaupt nicht gut. Ich habe mich eigentlich letzten Endes nur von Wasser, Jelly und Brokkoli ernährt. Was anderes habe ich erstmal nicht runterbekommen. Dann so Richtung zweites Trimester ging es dann plötzlich wieder. Ich hatte so viel Energie. Ich muss auch sagen, den Bauch habe ich relativ spät erst irgendwie bekommen. Wenn ich mir so die alten Fotos anschaue, glaube ich, das war so um den 6., 7. Monat rum. Da hat sich so langsam angefangen, eine Kugel zu bilden. Auch jetzt muss ich sagen, ist der Bauch nicht sonderlich groß. Also klar, er ist da auf jeden Fall. Aber wenn ich mir andere Frauen so anschaue, denke ich mir, meiner ist doch recht übersichtlich. Und jetzt im letzten Trimester, also es geht. Ich habe Tage, da fühle ich mich ganz gut, so wie heute. Und dann habe ich andere Tage, da geht halt überhaupt nichts. Langsam kommt die Müdigkeit auch wieder. Und was manchmal ganz schlimm ist bei mir, ist Sodbrennen. Ich habe noch nie in meinem Leben so krass Sodbrennen gehabt. Dagegen hilft aber Kaugummi, das ist ein echt guter Tipp. Ich habe mich niemals übergeben. Ich hatte keinerlei Stimmungsschwankungen. Ich habe extra meinen Mann und Freunde gefragt. Und allgemein hat sich auch nicht so viel verändert. Also ich habe keinerlei Wasserablagerungen. Ja gut, mir wurde prophezeit, die Brüste würden enorm groß werden. Bei mir irgendwie immer noch nicht der Fall. Ich hatte eher das Gefühl, wow, ich passe endlich mal in meine Büstenhalter rein. Und ich habe Gott sei Dank noch keine starken Rückenschmerzen. Dann wurde ich gefragt, wie das mit der Nationalität der Kleinen aussieht. Scheinbar ist es in Japan so. Das wird sich noch herausstellen. Also diese Aussage ist noch nicht 100%ig safe. Ich werde das alles noch herausfinden. Aber mein Mann hatte gemeint, dass das Kind dann die Nationalität des Vaters annimmt. Sie wird dann also demnach die japanische Nationalität haben. Dann Nummer 3, auch eine ganz beliebte Frage bei euch. Und zwar mit welcher Sprache wir erziehen werden. Ich bin mir da schon zum Großteil relativ sicher. Und zwar würde ich ganz gerne überwiegend versuchen, Japanisch mit ihr zu sprechen, auch damit ich mein Japanisch auf jeden Fall verbessere. Und sehr gerne Englisch. Einfach auch aus dem Grund, weil sie, ich denke mal, hier mehr Englisch sprechen wird und auch verwenden wird als Deutsch. Ich werde bestimmt vor allem in der Anfangszeit auch sehr viel Deutsch mit ihr sprechen, aber ich habe das Gefühl, oder auch wenn ich so andere deutsche Mütter mir so anschaue, dass Deutsch, ich weiß nicht, ich glaube, es ist relativ schwer, diese Sprache hier beizubehalten, wenn das Kind später im Kindergarten oder in der Schule oder auch im ganzen Umfeld eigentlich nur, Japanisch hört. Bei mir war es letzten Endes auch so. Meine Mutter ist Finnin und als ich auf die Welt kam, hat sie scheinbar auch sehr viel Finnisch mit mir gesprochen. Als kleines Kind habe ich das wohl auch sehr gut verstanden, aber nach und nach habe ich immer mehr Deutsch geredet. Einfach
klar, durch die ganzen Einflüsse. Und wenn ich jetzt so zurückdenke, ich kann, glaube ich, nur noch ein paar Bruchteile auf Finnisch. Was eigentlich sehr schade ist. Es ist toll, wenn man viele Sprachen sprechen kann. Aber ich denke mir einfach, dass Japanisch und Englisch echt am wichtigsten hier sind. Zumal ich das auch irgendwie gemein finden würde, wenn ich mit ihr Deutsch spreche und mein Mann kein Wort versteht. Das wäre ja dann echt so eine Geheimsprache. Dann wurde ich gefragt, ob ich mit dem Kind mal nach Deutschland möchte oder ob meine Mutter uns auch mal besuchen kommt. Jetzt hat es sich wohl so ergeben letzte Woche, dass mein kleiner Bruder mich wohl nächstes Jahr in Tokio besuchen kommt. Wie es mit meinen beiden älteren Schwestern aussieht, weiß ich leider nicht. Die haben halt beide Familie und Kinder, deswegen ist es da ein bisschen schwer, ja, Reisen zu planen. Meine Mutter hätte ich ehrlich gesagt wahnsinnig gerne hier. Aber da ist leider ganz ehrlich gesagt das Problem mit dem Geld der Fall. Und ich selbst nach Deutschland. Es ist so ein schwieriges Thema. Ich bin ja irgendwie so gar nicht angetan davon, nach Deutschland zu fliegen. Ich bin eher so eingestellt, kommt alle her, kommt alle eher auf die Insel. Deswegen vor allem auch die Tatsache, dass Flüge von Japan nach Deutschland aus auch wesentlich teurer sind, das ist eher unwahrscheinlich. Ich meine, ich bin damals mit meiner Mutter auch als kleines Kind ständig immer nach Finnland geflogen, aber ich denke mal, ein 4-Stunden-Flug ist doch ein bisschen was anderes als ein 12-Stunden-Flug. Deswegen würde ich es, glaube ich, so handhaben, wenn ich überhaupt mal wieder nach Deutschland fliege, dass sie dann schon ein kleines bisschen älter ist. Da würde es mich mal interessieren, wie das andere Leute handhaben. Und jetzt die ultimative Frage aller Fragen. Tada, der Name. Oh Gott, Leute. Es war so anstrengend. Ich hatte ja erstmal eigentlich nur Jungsnamen im Kopf. Da hätte ich einfach so viele Listen schreiben können. Aber bei den Mädchennamen hatte ich teilweise sogar richtig Panik bekommen, dass ich überhaupt nichts finden würde, was mir taugt. Und dann hatte ich mal mir ein paar Namen rausgepickt. Mein Mann hat sich erstmal so ein bisschen im Hintergrund gehalten, weil er meinte, ich glaube, du hast wohl so ein bisschen besseres Feeling, was so Namen angeht. Ich dachte mir, okay. Und ich habe dann eine kleine Liste erstellt, nachdem ich viele japanische Seiten durchforstet habe und Rankings und überhaupt. Sehr interessant, dass mein Name auch dabei war. Ich finde es so witzig, dass finnische Namen und japanische sich so ein bisschen ähneln manchmal. Ich hatte mir vor allem dann auch spezifisch, weil ich meinen Mann dann nochmal fragte, ob er irgendwelche bestimmten Wünsche hätte, dann darauf eher geachtet, dass ich Namen raussuche, die so ein bisschen so die Thematik Winter beinhalten. Das ist nämlich das Coole an den ganzen japanischen Namen, weil die alle so schöne Bedeutungen haben. Und es gibt sogar Webseiten, die Namen nach den Jahreszeiten ordnen. Das ist total crazy irgendwie, wenn man so denkt. Das haben wir gar nicht in unserer Sprache. Deswegen habe ich nach Winternamen auch unter anderem gesucht. Ich fand zum Beispiel den Namen Yukiko total süß, also Schneekind. Aber dann ging es los, Leute. Dann habe ich ihnen einen Namen nach den anderen aufgezählt. Und dann war es der Name einer alten Klassenkameradin. Dann war es der Name von der Cousine seines Freundes. Dann war es die Tochter der Nachbarin. Dann war es irgendein Name von einer Pornodarstellerin. Ich dachte mir, es kann nicht sein. Ich bin verzweifelt und ich war mir sicher, wir würden nie im Leben noch auf irgendeinen Namen kommen und das arme Kind muss irgendwie Baby oder Bibi heißen. Oh, Death Stranding. Jedenfalls haben wir dann ein bisschen Namen gefiltert nach etlichen Wochen und wir haben eine Liste an 7 Namen zusammenbekommen. Mittlerweile, wenn ich mir diese Namen so anschaue, habe ich schon einen ganz klaren Favoriten. Meine Mutter hat beispielsweise auch nur die ganze Zeit nach dem Namen gefragt und sie hätte das Kind am liebsten einfach Sakura genannt. Einfach weil es war die Zeit der Entstehung, so quasi. Ich meine, ich liebe Kirschblüten über alles. Kirschblüten sind toll. Auch der Name Sakura ist sehr schön, aber irgendwie, ich weiß nicht, wie ich das sagen soll. Ich habe da irgendwie so ein bisschen so das Cringe-Feeling. Ich meine, ich habe ja auch versucht, dann irgendwie nicht an Anime und Manga oder Games zu denken, aber es lässt sich nicht vermeiden. Dieser Name wird halt wirklich oft verwendet. Deswegen wollte ich einen komplett anderen Namen. Ich muss auch sagen, ich bin auch erstmal nur nach dem Klang gegangen und welchen Namen man gut rufen kann. Wie so ein Haustier. Aber hey, ich finde es wichtig, dass der Name einen schönen Klang hat. Denn hinterher kannst du ja immer noch aus einer Vielzahl von Kanji dir deine Namen so ein bisschen auch zusammenbasteln. Klar, da gibt es natürlich auch gewisse Regeln und so. Ich fand eine Zeit lang den Namen Yui ganz schön. Ich wollte irgendwas Kurzes erstmal. Dann ein anderer Name, der, klar, einige würden sagen, er klingt sehr männlich wegen dem O am Ende, aber Mio. Und warum Mio? Ich fand Mio eine Zeit lang echt cool wegen den Kanji, weil es nämlich so geschrieben wird. Und zwar mit Utsukushi und Sakura. Da hätte ich dann wieder meine Kirschblüte gehabt. Aber ja, irgendwie, ich weiß nicht. Die schöne Kirschblüte ist natürlich eine tolle Bedeutung, aber je mehr ich dann über diesen Namen nachgedacht habe, desto unzufriedener war ich irgendwie damit. Dann vom Klang her hat mir noch Hazuki ganz gut gefallen. Nanami auch eine Zeit lang. Das war sogar einer der ersten Namen, der mir so ein bisschen einfiel. Izumi, Shizuna, Miyu,
Miu. Ich wollte eher so irgendwas, so einen Namen, der weich klingt. Natürlich wäre auch sowas wie Kohaku oder Kana auch toll, aber dieses K, ich weiß nicht, irgendwie dieses harte war nicht so meins. Und dann kam der Name. Und ich muss sagen, ich bin immer noch sehr begeistert von diesem Namen. Wenn man nach diesem Wort sucht, heißt es erstmal Lesezeichen. Und ich dachte mir, was ist das denn bitte für eine uncoole Bedeutung? Das ist ja voll lame. Aber dieser Name kann halt noch mehr bedeuten. Und zwar Shiori. Shiori kann nämlich sowas wie Michishirube, also Wegweiser auch bedeuten. Und im übertragenen Sinne quasi so, dass die Kleine so mit Sicherheit ihren Weg finden wird und ja, keine Probleme haben wird und das ja ein leichtes ist. Ich weiß auch nicht, ich fand das irgendwie total schön, das von der Bedeutung. Ich fand das ganz, ganz toll, weil ich weiß noch, wie ich manchmal auch so hadere und nicht weiß, welchen Weg ich einschlagen soll im Leben. Oder auch vor Japan war das auch ja ganz krass. Und da finde ich das so ein bisschen als Namensgeschenk, jemandem das so auf den Weg zu geben, finde ich irgendwie total toll. Ich finde das irgendwie super schön und ich hoffe jetzt, also eigentlich haben wir uns das so gedacht, wir gehen mit dieser Liste dann ins Krankenhaus und wenn sie dann rauskommt, dann schauen wir ihr ins Gesicht und sagen, okay, du bist Baby. Aber mittlerweile denke ich mir so, oh, ich hoffe, der Name Shiori passt zu ihrem Gesicht, zu ihrer Erscheinung irgendwie. Ich würde das irgendwie cool finden. Ja, das ist so gerade mein totaler Favoritenname. Es kann sich ja noch ändern, ich weiß es nicht. Klar, bei so Namen ist natürlich immer dann die Sache, es gibt immer dann Leute, die sagen, oh, klingt ja scheiße oder so, aber es muss halt Mama und Papa gefallen. Und ich hoffe, der Kleinen dann auch. Ja, das waren jetzt so die krassesten 5 Fragen, die ich ganz, ganz, ganz häufig gefragt wurde in letzter Zeit. Dann natürlich wurde auch gefragt, wann die Kleine kommen sollte. Das jetzt so nochmal als letzte Frage vielleicht. Eigentlich war der 3.1. vorgesehen, aber da jetzt dieses Plazenta-Problem aufgetaucht ist, wird sie per Kaiserschnitt schon wirklich früher geholt. Das heißt dann schon im Dezember. Das wäre dann tatsächlich schon in ein paar Wochen, alter Schwede. Ich bin total nervös. Ich kann es kaum erwarten, sie endlich irgendwie kennenzulernen. Das ist so... zumal ich beim letzten Termin ein 3D-Bild von ihrem Gesicht bekommen habe und ich lag abends im Bett, habe mir dieses Foto angeschaut und habe einfach geweint, weil ich so glücklich war. Sie sieht wahnsinnig süß aus und ich rätsel mit meinem Mann, wessen Nase sie hat. Ich sage, sie hat seine Nase, er sagt eher, es ist meine Nase, wobei meine ist ja ziemlich markant, sage ich mal. So, das war's jetzt endlich. So viel Gelaber, oh Gott. Aber ihr hattet ja auch viele Fragen und ich dachte mir, es ist eigentlich eine ganz gute Idee, das so als FAQ mal zusammenzufassen. Und ich sitze gerade so schön unterm Kotatsu, das ist total gemütlich. Faulheit siegt. Falls ihr noch weitere Fragen haben solltet, immer bei Twitter in die Direktnachrichten oder einfach auch direkt anschreiben oder auch hier bei YouTube in die Kommentare. Wenn es euch gefallen hat, lasst einen Daumen hoch da oder 2, keine Ahnung. Wenn ihr meinen Kanal noch nicht abonniert habt und mehr Videos aus Japan sehen wollt und eventuell auch mit ein bisschen mehr Baby-Content in Zukunft, lasst gerne ein Abo da, das würde mich sehr freuen. Es fehlt nicht mehr viel zu 1000. Oh mein Gott, nicht mal mehr 100. Ich bin ganz aufgeregt. Und wir sehen uns dann im nächsten Video wieder. Mal schauen, ob ich noch dazu kommen werde, vor dem großen Happening, dem großen Showdown noch was hochzuladen. Aber ich denke mal, das lässt sich einrichten. Also, wir sehen uns. Bis dann. Ciao.